Audi Quattro. Ein ungewöhnlicher Name für ein ungewöhnliches Auto. Die lange Frontantriebserfahrung von Audi und die Weiterentwicklung und Verbesserung herkömmlicher Antriebstechniken bildeten die Grundlage zur Konstruktion des Quattro. Der Allradantrieb dieses Wagens ist daher mehr als reine Traktionshilfe oder Unterstützung bei extremen Geländeverhältnissen. Der Allradantrieb des Quattro ist ein integrierter Bestandteil einer neu durchdachten Autokonzeption. Mit dem allradgetriebenen Quattro zeigt Audi, welche Möglichkeiten technischer Weiterentwicklung auch im Automobilbau von heute gegeben sind. Audi. Vorsprung durch Technik. Mehr noch als die Grundidee des Quattro-Prinzips besticht seine elegante technische Lösung. Ihr Herzstück ist das Mitteldifferential, dem die Kraft über eine Hohlwelle zugeleitet wird. Es verteilt die Kraft auf die Hinterachse und, das ist das Raffinierte am Quattro, durch die Hohlwelle hindurch zur Vorderachse. Durch Integrierung des Mitteldifferentials ins Getriebe entstand eine platz- und gewichtsparende Lösung, ideal für Straßenfahrzeuge.